Hallo und herzlich willkommen auf meinem YouTube-Kanal. Wie versprochen gibt es jetzt ein Video über das Häuschen, welches wir uns gebucht haben, als wir an der Ostsee in Koppalino waren. Und zwar waren wir in der Lighthouse Sfera. Den Link zum Häuschen sowie ein Video über Koppalino, wo das Häuschen steht, packe ich euch nachher auch nochmal unten in der Videobeschreibung rein. Dann könnt ihr euch auch das gerne nach diesem Video einmal anschauen. Ich möchte auch nochmal vorab sagen, dass zwischen mir und dem Vermieter des Häuschen keine finanzielle Abmachung steht und das Video auch nicht irgendwie gesponsert ist oder sonst irgendetwas. Ihr werdet mich auch im Video unten rechts in der Ecke sehen, wo ich immer hin und wieder meinen Kommentar zu den Sachen gebe, die wir in diesem Moment sehen. Dann will ich euch jetzt auch nicht mehr lange aufhalten. Vergisst nicht, den Kanal zu abonnieren und die Glocke zu aktivieren. Und jetzt nach dem Intro geht's auch schon los. So, ich zeige euch hier mal den Platz, wo ich hier derzeit bin. Das ist, wenn man das jetzt hier so im Hintergrund sieht, die ganzen Häuser, die man sich hier mieten kann. Das ist hier die erste Reihe. In dem Haus hier ist das, was wir hier gerade selber gemietet haben. Und ja, ich zeige euch hier einfach mal ein bisschen, wie das hier aussieht. Das ist hier ein ganz großer Platz. Hier hinten haben wir auch einen kleinen Spielplatz für die Kleinen. Wir haben hier auch eine Terrasse, wie man sehen kann. Die grillen hier auch sehr oft, wie man das hier sieht. Ach, die Grills, die stehen hier auch zur Verfügung. Hier haben wir die Terrasse. Überall hat man hier auch selbstverständlich Liegeflächen. Wir gehen einfach mal weiter, wie das hier weiter aussieht. Das ist jetzt hier der hintere Bereich. Im Prinzip genau das gleiche. Hier haben wir eine ganz, ganz große Fläche für die Leute. Hier auch nochmal die Häuser, die hier stehen. Und hinter jedem Haus haben wir hier auch nochmal sowas wie so kleine Ablagestellen. Hier stehen in der Regel die Grills, die man sich ausleihen kann. Fahrräder stehen hier zur Verfügung. Und wenn wir jetzt auch mal noch auch hier auf die Seite schauen, hier sehen wir, hier sehen wir jetzt, da steht Tutaj postawię biblioteczka dla naszych gości. Das heißt, hier wird in Zukunft eine Bibliothek stehen für die Gäste. Und genau so was Ähnliches haben wir hier. Wenn man das jetzt sieht, sieht man das hier genau. Nur hier wird keine Bibliothek sein, hier wird ein Weinzimmer sein. Ich denke mal, man kann sich vorstellen, was dann damit gemeint ist. Man kann dann da reingehen und sich vielleicht dann irgendwie Wein aussuchen, den man trinken kann, vielleicht auch kaufen kann. Ich weiß nicht ganz genau, wie das jetzt gemeint ist. Aber es kann auch sowas in der Art wie so ein Weinkeller sein, nur halt anstatt einen Keller ist das ja dann halt ein Weinzimmer. Hier gibt es auch eine Sauna. Ja, wenn wir jetzt mal hier gucken. Das ist eine Sauna und die kann man hier auch ganz normal nutzen. Man kann hier reingehen. Ja, und dann haben wir hier eine Sauna. Ne? Das ist auch eigentlich sehr praktisch. Ne? Ja, und hier haben wir jetzt nochmal das ganze Häuschen von vorne. Wir gehen auch gleich in das Häuschen rein. Hier haben wir eine Terrasse mit Liegestühle. Da haben wir auch Sitzbänke mit einem Sonnenschirm. Eine Hängematte auch, habe ich selber getestet, sehr gut. Kann man auf jeden Fall nutzen, wenn das Wetter mitspielt. Ja, und hier gehen wir auch schon rein in das Häuschen. Das Häuschen geht über 2 Ebenen. Unten haben wir im Prinzip den Wohnbereich, wie man das jetzt hier auch sieht, alles kompakt. Hier haben wir eine Küche, die ist wirklich eigentlich so gut wie mit fast allem ausgestattet. Also da haben wir einen Kühlschrank, haben wir eine Spülmaschine, wie man sieht auch ein Wasserkocher, Cerankochfeld. Ein Backofen ist da jetzt nicht bei, aber ich denke, braucht man auch eigentlich gar nicht. Ja. Aber wie gesagt, trotzdem Küche super gut ausgestattet, alles an Geschirr und so weiter und so fort ist alles mit bei. Dunstabzugshaube sieht man auch, schöne Dekobilder sind da auch, sehr schön. Und ja, hier haben wir dann auch den Wohnbereich mit der Couch. Oben drüber haben wir auch noch ein bisschen Deko hängen. Ja, sieht elegant aus auf jeden Fall. Auf jeden Fall haben wir hier die Couch, einen Couchtisch. Gegenüber haben wir den Fernseher. Und ja, auch ein Klavier, was aber, denke ich, eher zu Dekorationszwecken dienen soll. Also ich habe es zumindest selber nicht benutzt. Ich weiß gar nicht, ob es funktioniert. Ich kann kein Klavier spielen. Aber hier ist eine Sache, was mir mega gefallen hat. Und zwar dieses Heftchen hier, das ist vom Vermieter selber. Und der hat da so ein kleines Heftchen hergestellt,
mit Orten, die in der Nähe sind, mit sowas wie Touristenattraktionen, die man dort besuchen kann, auch wo man zum Beispiel essen gehen kann, wo der nächste Strand in der Nähe ist. Also wirklich eine richtig geile Idee. Sowas in dieser Art habe ich noch nirgendwo gesehen, wenn ich irgendwo unterwegs war. Ja, und mitten im Wohnzimmer haben wir hier auch eine Hängematte. Hier sehen wir auch, wie schön ich da am Rumhängen bin. Echt genial, also wirklich klasse. Ne? Passt auf jeden Fall da rein. Sehr schön, auf jeden Fall. Genau, dann kommen wir jetzt weiter. Hier haben wir auch einen Ofen. Ja? Den kann man auch nutzen. Da ist auch Holz mit bei und diese Grillanzünder oder Ofenanzünder oder wie man die auch immer nennt. Es steht auch alles zur Verfügung, kann man auch nutzen. Super gut. Wenn im Haus Holz fehlen sollte, wie wir das hier sehen, haben wir draußen auch noch Holz, welches wir benutzen können. Also das ist auch alles im Preis mit inbegriffen. Okay, wird man im Sommer jetzt wohl weniger nutzen, aber vielleicht im Winter für die kalten Tage. Hier gehen wir ins erste Badezimmer, also hier sind 2 Badezimmer, einmal unten eins, einmal oben eins. Das ist jetzt das erste, das größere Badezimmer, auch ausgestattet mit einer Dusche. Hier haben wir auch einen ganz normalen Spiegel, Waschbecken, ach, da sieht man mich. Und ja, bitte verzeiht mir die Unordnung, aber wir haben da schon ein bisschen gewohnt in der Zeit und ja, Handtücher haben wir auf der Heizung zum Trocknen hingelegt. Ja, aber ansonsten, ja, wie halt ein Badezimmer ist jetzt nichts Besonderes, sieht schön aus, schlicht gehalten, hat seinen Stil. Mir hat es auf jeden Fall gefallen und war auch mehr als ausreichend, wirklich. Ja. Lichtschalter haben wir auch, ja, für die Küche. Genau. Und ja, dann gehen wir jetzt auch hoch in die erste Etage, also wo auch der Schlafbereich ist. Und ja, genau, hier haben wir dann auch noch mal so einen Schutz für Kinder, damit die nicht irgendwie runterfallen können oder hoch stolpern können. Genau, dann gehen wir jetzt hier die Treppen hoch. Oben haben wir auch noch mal so einen Kinderschutz halt. Ne? Also wenn man Kinder hat, kleine Kinder, wir waren da mit einem kleinen Kind, dann ist das auf jeden Fall schon sehr hilfreich. So, wenn man dann hochkommt, quasi zur linken Seite, wie wir das hier sehen, haben wir dann das Schlafzimmer. Ist nicht besonders groß, aber ich denke, es ist ein Schlafzimmer, da macht man nichts außer schlafen und das ist voll ausreichend. Dann haben wir ein Bett, da kann man auch noch rausschauen vom Fenster dann. Ja, wie man das hier sieht, haben wir dann die Fläche dort. Da haben wir auch ein Schränkchen stehen. Genau, so 2 Nachttische, also das sind Holzbalken, aber dienen als Nachttische. Ja, hat so seinen eigenen Stil, sieht auf jeden Fall schön aus. Ja, für die kalten Tage haben wir da auch natürlich eine Heizung. Genau, darf ja auch nicht fehlen. Ach, hier dann jetzt noch einmal so eine Gesamtansicht vom Schlafzimmer. Schön. Dann, okay, dann sehen wir schon ein bisschen die zweite Toilette. Dann haben wir hier das zweite Zimmer, kann man, weiß nicht, als Kinderzimmer nehmen oder wir in unserem Fall haben da jetzt überwiegend unser Gepäck abgestellt. Ja, weil wir das Zimmer eigentlich nicht brauchten. Aber wie man sieht, haben wir hier ein Bett und da haben wir nochmal ein zweites Klappbett, was man im Prinzip ausklappen kann. Zumindest sah es so aus, wir haben es jetzt nicht ausgeklappt, aber es sah für uns so aus, weil einfach so eine Matratze drauf war. Eigentlich auch cool zum Arbeiten, also wenn jemand irgendwie im Homeoffice ist und seine Ruhe haben will, optimales Zimmer mit einem Schreibtisch auch, haben wir auch ein paar Ablageflächen. Ja, also wirklich vollkommen ausreichend. Ne? Kann man auch verdunkeln, wie wir das jetzt hinten sehen mit den Rollos. Hier auch nochmal eine Gesamtansicht von beiden Seiten. Auch total ausreichend zum Schlafen geht es eigentlich. Ja, und genau, da kommen wir jetzt hier auch schon zur zweiten Toilette. Sehr praktisch, wenn man oben eine zweite Toilette hat und nachts auch auf die Toilette muss, da muss man nicht runterlaufen. Auch super gut. Total ausreichend auch und ja, sehr gut auf jeden Fall. Also alles, was man braucht eigentlich. Ne? Genau. Dann gehen wir jetzt hier auch ja, wieder runter, die Treppe hinunter. Die ersten 1, 2, 3 Male war es ein bisschen kompliziert, die Treppe runter zu gehen, aber dann hat es eigentlich auch hingehauen. Ne? Genau, hier jetzt haben wir auch nochmal eine schöne Gesamtansicht von dem Zimmer. Super, echt klasse.
Schön. Ja, und das war es auch eigentlich. Genau. So, ich hoffe, es hat euch auf jeden Fall gefallen, diese kleine Tour durch das Häuschen. Also ich von meiner Seite kann euch das Häuschen wirklich empfehlen. Das ist auf jeden Fall für Leute gemacht, die wirklich ihre Ruhe haben wollen. Wir waren da jetzt, glaube ich, 6 Tage und wir haben wirklich kaum das Häuschen verlassen. Also klar, hin und wieder geht man hier und da mal spazieren, aber man hat da wirklich seine Ruhe. Also wenn da jemand irgendwie eine große Promenade braucht, irgendwie Shopping, ein Shoppingcenter oder irgendwelche Bars, wo man Kaffee oder Bier trinken kann, dann ist das wirklich nicht der ideale Ort, weil das ist wirklich ein kleines Dörfchen. Das ist wirklich, wenn man entspannen will, seine Ruhe haben will, wenn man vielleicht einen stressigen Job hat, um wirklich einfach nur mal abzuschalten. Also ich kann dieses Häuschen wirklich jedem empfehlen und das sage ich jetzt wirklich selten. Das wäre sogar ein Ort, wo ich ein zweites Mal hinfahren würde. Sowas mache ich wirklich nicht sehr oft. Normalerweise wechsle ich immer sehr oft die Apartments, da ich nicht gerne zweimal im gleichen Apartment bin. Aber hier würde ich wirklich eine Ausnahme machen und zumindest, wenn es warm ist, dort nochmal hinfahren. Also von mir auf jeden Fall eine Empfehlung. In diesem Sinne danke ich dir wirklich, dass du dir dieses ganze Video bis zum Ende angeschaut hast. Damit unterstützt du mich und meine Arbeit wirklich sehr. Vielen lieben Dank dafür. Bleib gesund und ja, bis zum nächsten Mal. Ciao.